Alright, die sind liebe Leute und damit ein herzliches Willkommen zu einer neuen Folge Shakes and Fidget. Bin mir Basti und wir haben es jetzt die Nacht von Montag, nee Quatsch, nicht von Montag, von Dienstag zu Mittwoch und ich habe grob gesagt, also Montag habe ich ein paar Level gemacht, aber heute habe ich wirklich nur Alu gespielt. Ich habe nichts anderes gemacht, ich habe wirklich mal entspannt. Hat auch den Hintergrund, weil ich natürlich auch mal 1, 2, 3 Steine suchen wollte, ohne zu skippen. Und habe auch 2 gute Stärkesteine bekommen. Also einen habe ich natürlich schon in der Waffe drin. Das ist schon nicht schlecht. Und ja, der Plan ist für mich, dass wir erstmal jetzt hier noch so diesen kleinen Kladderadatsch mitnehmen. Ja, das zum Beispiel ist ganz hübsch. Das würde ich mir auch gerne häufiger wünschen. Das Nice ist ja hier auf dem Server, ich nehme eigentlich alles. Ich würde auch Steine nehmen prinzipiell, aber Seelen auch nicht verkehrt. Ja, alles mitnehmen, natürlich Sanduhren sowieso. Zack, zack. Schön. Der Plan ist, dass ich jetzt wahrscheinlich morgen, also ich werde gleich noch anfangen, würde ich den Zirkus des Grauens so ein bisschen stolzieren will. Also ich werde da jetzt noch nicht krass alles zerbersten können. Aber durch die Level, die man macht und vielleicht auch durch bessere Items und durch die besseren Steine sollte das theoretisch machbar sein. Also ich zeige euch mal jetzt, so wie der Char ist, habe ich eine Wahrscheinlichkeit, den Terror, also Happy Slappy zu schlagen. Ja, so sind so 250 bis 300 Versuche, die mir der Dungeon Simulator jetzt anzeigt. Ich meine, ich habe ein bisschen Gold auf der Hand, ich kann skillen, ich könnte mir neue Items besorgen. Oh, 1000 Punkte Plan, nice. Ich glaube, ist der neu? Kenne ich gar nicht. Den haben wir auch noch geholt, also sind wir auch noch mal stärker geworden tatsächlich. Ich habe heute das letzte Spiegelteil endlich gefunden gehabt, das auch sehr nice ist. Und ja, konnte auch in der Festung ein bisschen was machen, obwohl ich keine Festungspartnerschaft habe und irgendwo im Bereich 500 bis 600 rumdümpel, kriege ich hier teilweise echt gut Ressourcen. Ja, also ich bin bei fast 0 angefangen und habe mir hier ja, ein ordentliches Portfolio hochgeholt. Ich werde auch mal deshalb zumindest die Ritterhalle 1 hochsetzen. Ja, wenn die Holzverlöte übernachten, werde ich das Arbeiterquartier auf 10 machen und ja, Akademie ein bisschen nachziehen, Schatzkammer und dann werde ich auch schon wieder Richtung Festung gehen. Also Kaserne muss ich sicherlich auch nochmal machen, aber das sind so die groben Pläne. Im Glücksrad können wir nochmal reingucken. Da will ich aber mal schauen, ob wir vielleicht... hier spielt der Seelenextrakt eine Rolle. Ich werde jetzt doch mal die 5 Pilze hier ausgeben. Einsammeln, zack. Und falls wir jetzt Seelen beim Glücksrad bekommen, kriegen wir nämlich mehr durch die höhere Stufe. Aber wir kriegen Gold, ja, immerhin. 2508 Seelen. Ja, ist eigentlich alles sehr nice. Das Glücksrad ist sehr sinnvoll für diesen Char hier im Moment. Gibt gut Boni. Ja. Sieht man jetzt auch schon. Ich überlege nur, ob ich was ich ausbauen will als nächstes. Ich kann auf jeden Fall das mal ausbauen. Ne, das mache ich dann in 4 Minuten. Ich hole mir erstmal die extra Alu und danach baue ich das aus. Und ich will jetzt, wie gesagt, anfangen mit dem ersten Dungeon, weil ich will dann demnächst auch mir das Paket holen. Da sind ja nochmal Seelen dabei. Da kann man den Gladiator-Trainer sicherlich nochmal auf ja, 6 und 7 bringen zumindest. Dann ist es auch nochmal einfacher. Also ich will jetzt nicht komplett alles skippen dann in der Unterwelt, aber es würde zumindest Sinn machen. Und ich werde jetzt auch mal gucken, ja, muss hier mal auch was kämpfen. Das habe ich bisher wenig gemacht. Also es wird noch nicht reichen, zumindest um viel Damage zu machen, aber passt. Ich werde auch mal in der Gilde angreifen. Ich glaube, in der Gilde machen wir noch nicht viel hier. Ja, immer 5 Millionen. 4 Millionen waren es nur. Na, da muss noch was gehen. Da brauchen wir noch ein bisschen Kraft, ein bisschen Power. Aber ich muss auch noch mal fix in die Pets reingucken. Da habe ich nämlich dann leider, ja, ich konnte gestern auch nicht wirklich viel machen, weil meine eine schlechte Nacht hatte. Hier können wir auch nochmal XP farmen, definitiv.
Da will ich nochmal schauen. Schatten auf 17, 18. Tink. Ich denke, den könnte man schlagen mit dem Gladiator, oder? Kann der fallen? Ich weiß gar nicht. Ist ein Geschickgegner. Aber wahrscheinlich brauchst. Ah, doch, kann fallen. Perfekt. Dauert zwar ein bisschen, aber kann fallen. Ja, die XP können wir ruhig mitnehmen. Erde wird noch nichts. Feuer könnte was werden. Ah, siehst du, habe ich aber auch Laderflucht zum Beispiel noch gar nicht gesammelt. Das habe ich jetzt heute tagsüber auch komplett vergessen. Die Alu jetzt abends gespielt. Da hätte ich auf jeden Fall ein bisschen mehr Stärke haben können. Nee, das lasse ich mal. Da fehlen mir noch die Pets. Und ja, hier bin ich auch noch dran. Ich muss mal gucken, Wasser. Kann ich montags tagsüber in Norden. Okay, na, da muss ich eh warten. Das kann ich noch nicht finden. Okay, da war es jetzt nicht so viel, aber ein Pet-Fight wenigstens. Mehr XP kriegen wir eh im Dungeon, ist ganz klar. Wirbelsturm könnte auch was gehen. Aber das spielen wir auch entspannter. Wir nehmen jetzt hier, genau, hier wollte ich den Zirkus des Grauens, meine ich natürlich. Und ja, das Gold, was wir jetzt gekriegt haben, das können wir nochmal verskillen. Ich gehe, hier Stärke ist schon relativ teuer, da können wir nochmal Ausdauer nachziehen. Ich bin ja eh sehr auf Stärke getrimmt, das finde ich auch gar nicht schlimm. Tatsächlich könnten die Dungeons vielleicht besser gehen, wenn ich sogar ein bisschen mehr Ausdauer habe. Also ich habe schon recht viel Stärke, muss man sagen. Aber man braucht ja auch viel Stärke, ne? Wie gesagt, Wahrscheinlichkeit, ja, perfekt. Also perfekter hätte es nicht laufen können, dass wir ja gar nicht viele Versuche geben müssen. Im Prinzip, gucken uns mal den Fight an. Wir sind ja auf der Suche nach einem besseren, nach einer besseren Kombi. Und die letzten Dungeons, die ich mir hier, ja, Dorsa habe ich mir gemerkt, weil ich dann doch irgendwann mal gewonnen habe gegen ihn. Ja, aber da musste ich auch schon einiges Mal ragen. Ja, das ist quasi wie so ein Dungeon gewesen hier, der Angriff. Na, das war auch ziemlich knapp gewesen, der Fight damals. GZ. Ja, man kann ja eigentlich eine beste Kombo schaffen, indem man sich einen unschlagbaren Gegner nimmt und so viel wie möglich mal angreift. Ich glaube, dann schafft man irgendwann noch bessere Kombinationen, aber eine 18-fache Kombo, die war schon fett. Ja, wir wollten uns eigentlich mal den Happy Slappy angucken. Vermute man, dass jetzt hier nicht so viel notwendig war. Ja, aber es war auch noch knapp der Crit am Schluss. Es waren viele kleinere Kombos. Also es ist jetzt nicht so, dass ich nur 1-2 Mal angegriffen habe, sondern 3 bis 5 Mal, sogar 7 Mal. Wenn die alle zusammen gewesen, wäre das auch schon fett. Fett gewesen, ja. Und welcher Dungeon kommt als nächstes? Bin mir gar nicht sicher. Ich glaube, das ist ein Geschickgegner. Geschickgegner könnte ein bisschen schwierig sein. Mit der wenigen Ausdauer und auch sowieso Nebenattribute und Glück, das ist alles nicht so toll. Das würde ich jetzt nicht so ganz jedem empfehlen, das so zu machen. Fallen kann er, haben wir schon gesehen. Ein paar Versuche haben wir ja extra, weil wir im Schnitt gut weggekommen sind bei Happy Slappy. Aber ich werde mal sagen, ich gebe noch jetzt hier mal für den 25 Versuche. Oh, der war wieder knapp. Das sind so die Versuche aus der Blume heraus, ja. Ja. Nee. Hat jetzt noch nicht geklappt. Schade, wäre cool gewesen, aber das holen wir danach. Und das machen wir auch weitestgehend live, denn mit dem besseren Gladiator-Trainer auch nochmal neu equippen. Die Schuhe sind zum Beispiel sehr, sehr alt. Die Waffe kann auch schon wieder erneuert werden. Ist eine schöne Spanne in der Waffe. Aber hier kann ich schon einen Durchschnittsschaden von über 300 haben. Locker. Und außerdem nehmen wir uns dazu noch dann die höhere Aura mit. Das ist auch nicht verkehrt. Ich habe natürlich jetzt nicht viele Epic-Exemplare, aber wenigstens für Aura 3 ist da was parat. Ja, eine Waffe für den Kundschafter ist ja auch nicht schlecht.
Wie gesagt, die Steine auch. Also wir können uns noch ordentlich verbessern. Dann kommt es ein bisschen smoother dann vielleicht durch die Dungeons. Und da freue ich mich auf jeden Fall drauf. Erstmal gönnen wir uns noch die Steinchen hier drin. Jawohl. Und da mache ich jetzt hier einen Cut. Und dann gucken wir mal gleich, wie das Ganze weitergeht. So, und da sind wir wieder einen Tag später. Und ich habe heute am Tag schön die Festung gespielt. Dann habe ich auch mir das Unterweltpaket gegönnt und bin jetzt hier quasi auf Gladiator 7 hoch. Also das Paket, was man ab 150 kriegen kann. In der Festung haben wir halt auch schön die Ritter hochgemacht und das Arbeiterquartier jetzt auf 10 ausgebaut. Trotzdem habe ich noch relativ viele Ressourcen. Ja, man kommt echt gut auch ohne Festungspartnerschaft über die Runden mit 15 Angriffen alle 2 Stunden im Gefühl. Und wie gesagt, ich bin hier wirklich in einem echt guten Rangbereich. Ich kann mir teilweise Kämpfe auch aussuchen. Also sogar teilweise über 1000 Steine kann ich mir aussuchen. Ja, weil ich einfach auch so viele Abwehren habe, wo ich einen Gegenangriff machen kann. Zum Beispiel Köhn jetzt würde ich halt nicht. Also könnte man nehmen, ist okay. Pfeif drauf hat nichts gehabt. Tobi zum Beispiel, ja, nice. Nehme ich doch gerne. Oh, so ist das dann ganz entspannt. Dann kommt jetzt hier auch Weiger zum Beispiel, bringt auch viel. Ja, und dann kann ich mir das hier nochmal wieder angucken. Und ich fände es super, wenn man hier einfach direkt wieder ansetzen würde, wo man, also macht man ja, man kann glaube ich mit den Pfeiltasten, warte mal, man kann es mit den Pfeiltasten machen, aber es geht trotzdem mit. Also wenn ich jetzt zum Beispiel Tobi angegriffen habe und ich habe ihn besiegt und habe danach 2 weitere über die normale Festung genommen, also nicht über Gegenangriff, dann ist der Sensor dann hier, also der geht mit. Das ist halt ein bisschen doof, da fände ich es cooler, wenn der Sensor am letzten draufbleiben würde, da kann man das etwas schneller handhaben, wenn man das will. Sir Baba, ja, das ist auch nice. Also es sind Leute, mit denen man sich eigentlich mal eine Festungspartnerschaft anfangen könnte. Ich weiß gar nicht, wie viele Ressourcen ich gebe mit Stufe 7. Das kann ich mir nie merken, leider. Es sollte jetzt auch nicht mega wenig sein. Aber ja, könnte natürlich auch immer ein bisschen besser sein. Ja, also ganz klar. Aber passt auf jeden Fall. Ich mache jetzt keine weiteren Angriffe, denn wir wollen ja im Zirkus des Grauens noch ein bisschen weitergehen. Und ich habe mir jetzt so überlegt, ich gucke mir jetzt nicht den Dungeon Simulator an, es muss eigentlich ein bisschen was gehen. Wir könnten definitiv noch ein Item verbessern. Am meisten Sinn würde im Moment machen der... ja, hier, genau. Ich habe mir, glaube ich, schon was besorgt. Hier habe ich nämlich 147 Stärke, 174 Stärke, 134 Ausdauer. Es ist relativ teuer, wir müssen auch mal Edelstein-Sockel reinballern. Hier wollte ich jetzt den Stärkestein reinnehmen und dafür dann hier einen Ausdauerstein einsetzen. Da habe ich auch ein gutes Balancing, was das betrifft, zwischen etwas mehr Ausdauer und Stärke. Nichtsdestotrotz können wir noch nach neuen Schuhen Ausschau halten. Und da würde ich jetzt aber dann doch Stärkeschuhe nehmen. Ich muss auch mal gucken. 188. Ja, im Prinzip könnte man Torso und Handschuhe auch auswechseln. Wir kriegen jetzt leider keine Epics rein. Könnte zwar so lange blättern, bis man Epic kommt, dann wäre es definitiv gut. Eine neue Waffe ist halt auch definitiv drin. Eigentlich ist das, die Waffe ist das Wichtigste. Die anderen Items, also klar, man kann auch eine Epic-Waffe bekommen, aber die anderen Items kommen dann im Prinzip auch so. Und ja, das ist jetzt hier zum Beispiel auch, sage ich mal, denkbar. Jetzt habe ich natürlich wieder weniger Ausdauer, ist klar, und weniger Glück. Und ich habe mir überlegt, so ein Stärkestein würde ich mir noch skippen. Oh, perfekt. Der wäre auf jeden Fall für eine Waffe gut. Und diese Steine hier, die gelben, die kann ich hier auch mal einsetzen. Die müssen ja nicht hier, klar, die bringen auch Gold, aber ja, bringen auch nicht wenig Gold, muss man auch sagen hier, 38.000. Aber die sind besser aufgehoben woanders. Dann würde ich sagen, holen wir uns noch eine neue Waffe. Und dann sollte das mit den Dungeons eigentlich auch. Sollte jetzt schon gehen. Vielleicht könnt ihr auch noch warten. 324. Ja, das ist fett. Das ist schon echt gut. Weil der Ramstar, der hat nämlich losgelegt hier. Ist auch einige Dungeons hat er gemacht. Der hat eine Epic-Waffe mit 334 Durchschnittsschaden bekommen. Auch eine sehr starke Waffe. Also das Epic ist natürlich top. Da kann man sich nicht aufregen.
Schauen wir mal, ob wir noch was Cooles finden. Meine 288 ist halt dann jetzt auch schon wieder sehr alt, ne? Das ist Stärke ist das Wichtigste. 318 geht jetzt nicht so fett rechts raus, wie es könnte. Würde ich mal noch eins weiter blättern. Jetzt habe ich hier natürlich Stärke Handschuhe gefunden. 307 ist auch okay, aber Schuhe würde ich natürlich nehmen. Die Handschuhe lasse ich jetzt erstmal drin, damit ich ein bisschen Ausgleich habe. Wieder 318. Also eigentlich nur die Spanne, die mir nicht so gut gefallen hat, aber ich hätte es vielleicht dann doch nehmen sollen. Hier habe ich einen Stärkepunkt mehr. Nehmen wir natürlich mit. Ist natürlich auch wieder bezeichnet, dass ich keine entsprechenden Schuhe finde. Ja, das ist auch gut. Wieder 318. 320. Hier haben wir nochmal 318 und immerhin eine 400er Spanne. Dann nehme ich die. Zack. Macht es so. Kaboom. Die setzen wir erstmal hier ein. Und dann passt das. Dann passt das. Könnten noch einen Ticken Glück skillen. Ja, wir haben ja ein bisschen. Ja, viel Gold haben wir gar nicht mehr. Die war teuer, die Waffe. Trotzdem skillen wir noch mal ein bisschen. Krass, wenn man die Raids hier finanziert und die Kämpfe in der Gilde. 100 Gold setzt man da immer aufs Spiel. Aber egal, wir müssten jetzt eigentlich noch ein bisschen was reißen. Der Messerwerfer war ja eigentlich schon gestern machbar. Huch, was ist denn jetzt los? Ich habe halt mega viel Stärke, ja. Das ist schon echt extrem. Ich bräuchte eigentlich ein bisschen mehr Ausdauer. Aber ist egal, wir brauchen ja nur einen guten Versuch und der kommt. Der kommt. Er muss kommen. Wir machen so viel Schaden. Nice. Wir haben ja auch jetzt einen Gladiator drin auf 7. Ja, in den Pets wollte ich nochmal gucken, ob ich da was machen kann. Ich kann mir noch ein paar Pets freischalten. So, das war jetzt der erste. Der nächste müsste auch kommen. Also die Stärkegegner sollte ich natürlich noch besser packen als, ne, die Dev ist schon extrem. Sehr gut. Achso, wir müssen natürlich mal gucken, wie oft wir ausgewichen sind. Ich denke nicht, dass da jetzt so eine krasse Kombo dabei ist, aber die müssen wir uns natürlich schon angucken. Ist halt also schon extrem, wie viel Damage wir machen. 9er Kombo, war gut. Es ist so krass, wie viel der kritische Treffer schon ausmacht. Ne? Das ist der dreifache Schaden gefühlt im Crit, also nicht der doppelte, sondern der dreifache Schaden mittlerweile. Und ja, wenn der Gegner natürlich 6 Millionen hat, dann sind die Crits halt ganz entscheidend. Ne? Also hier sind eigentlich die Epics auch wichtig wegen dem Glück. Ja, also dass man da ein bisschen Glück hat. Und ich habe ja überhaupt gar kein aktuelles Epic hier drin. Jetzt auch wieder keine bekommen. Das ist dann halt ein bisschen ärgerlich, aber so ist das halt. Fertige Lady auch nochmal Stärke, sollte auch nicht so viel Pilze in Kauf nehmen. Jawohl, und da sieht man auch, dass hier auf jeden Fall Potenzial in dem Char ist. Und wir haben endlich einen Epic bekommen. Natürlich auf dem Slot, den ich mir vorhin erst besorgt habe. Aber gut, so ist das auch. Und das ist natürlich stärker. Hier habe ich auch Glück dabei. Deshalb sockeln wir das direkt und holen uns hier nochmal den Stein zurück, würde ich sagen. Man könnte auch skippen, ja. Mache ich jetzt nicht. Jetzt haben wir trotzdem gut Stärke und jetzt haben wir auch mehr Leben und wir haben vor allen Dingen, also mehr Glück wieder dabei. Das kann nicht schaden. Jetzt kommt ein Intelligenzgegner, der ist im First Try passiert. Natürlich gucken wir uns die beiden Kämpfe nochmal an. So viel Zeit muss sein. Übrigens bin ich gefragt worden, warum ich als Elfenberserker spiele. Ich habe zum Serverstart irgendeine Random Design genommen, ne? Und dann wurde ich ja gesittet und die Vanessa, die mich gesittet hat, hat halt gleich mal, das war eine schöne Kombo am Schluss,
hat halt gleich mal mein Design verändert. Und ich finde das eigentlich ziemlich cool. Ich würde das wahrscheinlich sogar behalten wollen. So, 1, 2, 3, 4. Ach doch, hat er einen Eingriff. Ich dachte, das war ein One-Hit, aber war es nicht. So. Genau. Ich glaube, es kommt sogar noch ein Intelligenzgegner dann. Und das Schöne ist, nach dem Zirkus des Grauens kommt ja die Hölle. Da sind auf jeden Fall auch, glaube ich, 3 oder 4 Intelligenzgegner. Natürlich für einen Berserker ein Traum. Geschickgegner. Ja, Geschickgegner ist am schwierigsten, weil ich ja auch keine so fette Def habe, aber auch das geht durch wie Butter. 8er Combo davon 2 Hits. Ja, aber dann 2 Crits. Also die Crits sind so derbst mit dem Schaden, den wir machen. Das ist es extrem. Spaßmacher Bronco. Immer auch ein gern gesehener Partygast. Mit Happy Slappy. Ja, der hat viel Leben. Der macht auch, glaube ich, ein bisschen mehr Damage als Happy Slappy. Aber auch den kriegen wir noch klein. Ich glaube, das ist sogar der, wo Ramp gerade hängt. Das Ding ist, wir haben jetzt wieder so viel. Also wir haben so viel Level gemacht. Wir können uns schon wieder ausrüsten. Ja. Also ich würde jetzt auch noch bessere Waffen finden. Wir würden auf jeden Fall einen besseren Hut und vor allen Dingen jetzt bessere Schuhe auch mal brauchen. Oh, die kriegen wir direkt. Die nehme ich gleich. 328 ist gut. Das ist fast, ja, ist nicht ganz Maximum, aber nah dran. Und ich würde sagen, wir skippen uns nochmal einen neuen Stein. Oh. Oh. Das ist natürlich auch harsch. Damit kann ja keiner rechnen. Jetzt. Alter, die Waldflügelfee. Habe ich natürlich wieder ein bisschen weniger Leben. Deshalb skillen wir das auch mal nochmal hoch. Aber ja. Lustig allemal. Machen wir noch mehr Damage. Also wir brauchen jetzt halt, wie gesagt, nur ein paar kritische Treffer in der Combo. Dann geht das. Er ist trotzdem ein bisschen widerstandsfähiger, der Kollege hier. Also Stärke habe ich ausreichend, das ist kein Problem. Liegt jetzt sicherlich am Leben, wenn wir uns mal so einen Versuch angucken. Ja, er macht auch mehr Schaden als ich, trotzdem ich so viel Stärke habe. Das zeigt halt dann schon, dass es ein bisschen am Leben liegt. Der hat halt doch schon auch eine gute Waffe quasi. Sieht man ja nicht. Aber ist egal. Wir brauchen nur den einen Versuch und der Berserker, der entert sich da eh durch. Also, ich denke mal, in den nächsten 30, 40 Tries sollte es gehen. Wir sind jetzt hier, glaube ich, im Moment bei, ich würde jetzt gefühlt sagen 100. Und wie gesagt, unsere Waffe ist eigentlich auch nicht mehr so top aktuell. Mittlerweile durch die Level-Ups. Aber einfach weiter ändern, dann kriegt man noch ein Level-Up und dann kriegt man wiederum ja, dann wieder stärkere Waffen. Ne? Also das ist so ein bisschen der Werdegang hier, aber auch leider kein Epic dabei. Das ist ein bisschen schade. Hätte ich mich sehr drüber gefreut. Ich glaube, jetzt kommt wieder ein Endgegner. Ach nee, das ist Geschick. Dann ist wahrscheinlich der 9. dann der Endgegner. Das ist doch Madame Mystique, würde ich sagen. Holen wir uns den auch hier, den Schlangenmenschen, aber vorher zum Aufwärmen quasi nochmal den Versuch gegen Spaßmacher. Achter Combo, 7er Combo, aber halt nur ein Crit, deshalb, also es ist, neben den Kombos sind es die Crits, definitiv, ja. So, das können wir in den Kessel werfen. Schöne Sache. Und starten natürlich nochmal einen neue Edelsteinsuche. Klar, die Edelsteine kosten auch ein bisschen was. Da muss man auch aufpassen beim Skippen, dass man genügend Ressourcen zur Verfügung hat. Auch ein gern gemachter Fehler.
24, ja, aber ich kann ja auch nicht, das ist mein letztes. Es wäre halt schön, mal Handschuhe, so ein schönes Epic als Handschuh zu kriegen, ne? Das wäre fett. Das ist aber auch ein guter. Okay, jetzt muss ich auf die Rüstung langsam achten. Die Rüstung ist leider sehr schlecht. Interessant wäre es natürlich, wenn man einen Ausdauerstein kriegen würde. Ja, jetzt bin ich auf 24% runtergerutscht. Das ist nicht ganz so optimal, aber ich hole mir jetzt mal den Stein erstmal wieder, weil die mehr Stärke und dann hat der Ausdauer etwas beglichen. Jetzt kommt ja immer noch der Schlangenmensch. Ich denke, das ist ein bisschen besser. Jawohl, und ich glaube, wir haben mal ein Epic dabei. Ein Dreier-Attributs-Epic. Mit wenig Rüstung. Eieiei. Aber immerhin hat es einen Sockel. Ich denke auch, dass ich es nehme. Aber jetzt kommt Madame Mystique. Ja, warte mal. Ich nehme es mal noch nicht. Weil gegen sie brauche ich es an sich nicht. Müssen uns gleich die Dungeons nochmal angucken. Oh, aber hält sich. Dann wäre das Epic doch besser. Aber jetzt ist sie durch. Jetzt ist es vorbei. So, Schlangenmensch. Gucken wir uns nochmal an. Oh, das war ein souveräner Versuch. Oh ja. Okay, der Damage ist ausreichend, hat man hier wieder gesehen. Und jetzt haben wir nochmal einen Stärkegegner. Ja, Beppo der Terror-Clown. Ja, ich weiß tatsächlich nicht, ob ich das Epic einsetzen will, so richtig. Ich kann mich gerade nicht durchringen. Irgendwie. Bei der Kette könnte man was machen. Einfach nochmal ein bisschen mehr Stärke grinden. Oder auch Ausdauer. Ich meine, wir haben immer noch genügend Stärke, würde ich sagen. Da ist eher der Stein jetzt relevant. Ich meine, ich habe jetzt 1, 2, 3, 4, 5 Steine, die noch sehr alt sind drin. Na, also, wenn ich einfach mehr Steine, also vielleicht schaffe ich den jetzt auch so schon, ne? Also ist jetzt nicht so, dass ich ihn nicht schaffen würde, denke ich. Aber der hat natürlich nochmal mehr Leben und macht mehr Damage. Deshalb denke ich, ist die Ausdauergeschichte auch mal interessant. Ah, da war schon knapp. Und wir kriegen halt auch ein Pflicht-Epic. Ich will auch nicht so viel kaufen dann und wieder ein Glück. Wenn wir verkaufen, bringt Skills. Wieder Glück. Ja, okay, jetzt ist natürlich klar. Ja. Jetzt habe ich mein Glück zu sehr gefordert an der Stelle. Ich könnte auch einen Glückstein einsetzen. Ausdauer. Item mit Glückstein. Glück ist auch nicht so verkehrt. Wegen den Crits, ne? Er hat ja auch weniger Glück als ich, aber er ist vom Level her höher. Deshalb gleicht sich das ein bisschen aus. Aber wenn man halt keine Epics kriegt, kann man das auch mal probieren. Aber ich wandle ja auch noch mit meiner 318er Waffe rum. Eigentlich wäre es am sinnvollsten, einfach wieder eine neue Waffe zu nehmen. 344 Stärke, da bin ich auch schon wieder besser. Ich habe jetzt 23% Rüstung. Mit 529, das ist krass. Guck mal, wie viel stärker die Waffe ist und ich dümpel mit meiner rum, ne? Also, so viel mal zu dem Thema. Hätte ich jetzt eher die Waffe mit Stärke und Glück nehmen sollen, als einen Glückstein einzusetzen in den Kollegen da. Ja, es ist es ist schon ganz hübsch. Das können wir machen. Das machen wir. Das ist doch ein hübsches Epic, warum nicht? Ja, dann kriegen wir auch einen Stärkestein. Jawolski. Ist die Waffe schon wieder nicht so das dringende Problem. 355 Durchschnittsschaden ist top. Aber die Spanne gefällt mir nicht.
Und er hat auch keinen Sockel. Dann gucken wir nochmal weiter. Stärke Glück. Spanne gefällt mir auch nicht. Die Spanne gefällt mir besser. Deshalb nehme ich die. Kostet wieder Gold. Die sind teuer. Ist nicht die beste Waffe. Anscheinend. Oh nein, Steingewinnung. Zack. Ja. Und ich denke jetzt mit ein paar Pilzen. Fällt der auch. Wir sind jetzt in allen Werten deutlich besser als vorher. Jawohl. Und wir haben einen Gürtel, habe ich schon gesehen. Ein Gürtel. Bin ich mir auch nicht sicher, ob ich den haben will. Also da will ich... Ich will mich nicht beschweren, dass ich ja Epics kriege. Ich meine, das ist ein Pflicht-Epic. Hallo, muss man ja bekommen. Aber... Ja. Vielleicht gefällt mir der besser. Der gefällt mir auf jeden Fall besser. Sehr gut. Ja. Die Hölle muss man halt gleich mitnehmen, Intelligenzgegner. Zumindest die ersten. Müssen wir aber gleich noch die Kämpfe angucken. Das habe ich vergessen. Oh! Der sah gut aus. Oh. Ja, das ist halt Sad Life, ja. Obwohl ich jetzt mehr Leben habe, wenn der Magier halt crittet, bin ich im... Ich müsste halt eigentlich einen Crit aushalten. Ich weiß gar nicht, ob das geht. Sehr gut, schön. Da sind wir erstmal solide auf 180. Neue Kette bekommen. Die würde ich dann auch nehmen, definitiv. Einen Sockel hinzufügen. Und die würde ich wahrscheinlich mal irgendjemand anderem geben. Vielleicht der Kundigen. Und ich glaube, jetzt kommt... Das ist ein Stärkegegner. Ja. Nee, den mache ich jetzt nicht aufzwingen. Das reicht mir erstmal. Ich kann mir ja noch ein bisschen Puffer aufhalten. Das waren jetzt knapp 500, 600 Pilze für diesen kleinen Push. Ja, das reicht mir wirklich erstmal. Ich würde jetzt einfach mal den Ausdauerstein hier reinlegen, oder? 333. Alle Attribute, das ist eigentlich das. 259er Schuhe. Ja, das Epic kann ich dann verwerten in der Toilette. Epic könnte ich auch verwerten und den Stein nehme ich jetzt erstmal für die Kette. Die werde ich dann auch austauschen. Und da habe ich ein bisschen besseres Balancing jetzt auf dem Berserker. Ich gehe natürlich schon auf Stärke nach wie vor. Ich habe, glaube ich, sogar, ja, wir haben immer noch mehr Stärke als der Gegner. Leben ist trotzdem ziemlich wenig, aber ich denke, der würde auffallen. Aber das müssen wir jetzt nicht machen. Wir gucken jetzt mal noch rein, da wir jetzt etwas stärker sind, wie es hier aussieht. Ich meine, warum machen wir das auch mit den Leveln? Geht ja auch jetzt bald ins Gold-Event. Ich werde wahrscheinlich morgen dann nochmal versuchen, etwas zu lösen. Ja, das war schon ganz gut. Dafür war der richtig schlecht. Dafür war der richtig mies, muss man so sagen. Das war leider gar nichts so richtig, blöderweise. Aber ich habe auch noch Alu. Das ist ja auch noch. Ich habe noch Alu. Ich glaube, im Glücksrad können wir schon mal drehen. Da nehme ich gern alles mit. Für die Pets hätte ich auch gern was mitgenommen. Das werfen wir mal in den Kessel. 370er Durchschnittsschaden. Mittlerweile auch schon möglich. Ne? Also, da geht die Reise hin. Was können wir zerlegen? In der Aura war ich, genau. Perfekt. Das können wir nochmal in den Kessel werfen. Schön viel Gold mitnehmen. Und ich glaube, den zerlegen wir. Ah, ne, kann ich nicht. Den zerlege ich morgen. Schön. Ein bisschen skillen.
Glück ist jetzt eigentlich auch ganz gut dabei. Ich könnte auch noch mal ein paar Nebenattribute skillen, das werde ich im Gold-Event machen. Ja. Und so stehen wir da. Machen wir noch die hier. Nehme ich eigentlich auch gerne alles. Natürlich jetzt nicht mega fett, der Gewinn. Ah, ich hätte auf Seelen gehen sollen. Seelen sind noch geiler. Sanduhren auch wichtig. Gold. Ja, 35.000. 5 mal Gold ist fett. Ja, 7.000 ist jetzt nicht so mega fett, aber wir haben viele kleine Gewinne. Steine liegen mir heute. Steine liegen mir definitiv. Seelen wäre nochmal schön eigentlich. Ja, aber nee, heute ist der Tag der Steine auf jeden Fall. Yes, wir kriegen nochmal Seelen am Schluss. Ja, hätte ich gerne noch ein paar mehr gehabt. Aber gut, die können wir uns auch erfarmen. Ja, dann spiele ich jetzt hier Alu. Das war es dann erstmal von mir und dem Video. Ich hoffe, es hat euch weitestgehend gefallen. Und wie gesagt, hier ist noch nicht ganz Schluss. Ich werde mal überlegen, also ich könnte das Epic auf jeden Fall jetzt einsetzen. Ich habe halt weniger Rüstung dadurch. Ich habe jetzt ja eh wieder 25%, ne? Es ist auf jeden Fall sinnvoller, das Epic zu nehmen. Und ich könnte hier nochmal ein schönes Stärke-Item mehr raussuchen. Und dann hätte ich auch ein gutes Balancing, ja. Und der Ring ist mittlerweile auch schon sehr alt. Also dort, ja, ist noch Verbesserungspotenzial da, klar, ganz klar. Aber wie gesagt, entspannt. Wir haben nur knapp 600 Pilze ausgegeben für 25 Level. Das ist okay, würde ich sagen, ne? Also. Rate mal, Ramp. Und tatsächlich habe ich ja einiges ausgegeben durch die Skips. Ich das hätte machen müssen. Ich habe auch 2 oder 3 Items gesockelt, ne? Ob ich das hätte machen müssen, man weiß es nicht. Man weiß es nicht. Oh, 500, ja. Mist, ich habe gehofft, dass er 2000 denkt. Haut rein, macht der Tschüss und Servus, euer Basti.